Und dann ist der Unfall passiert, wir kommen an, der Fatih hat einen Anruf. Ich sehe, dass er auf einmal kreidebleich ist. Ich denke mir, was ist los, Mann? Ich nehme das Telefon aus seiner Hand. Ich glaube, das war Yilmaz und sage, Toni hat einen Unfall, Toni ist tot. Und du denkst dir so, what the fuck? Ist das ein Joke, Alter? Verpiss dich. Mein spielerisches Vorbild war Roman Er. Dann gab es noch, Gor war immer so ein Rebell, bisschen Asi, hat irgendwie sein Ding durchgezogen, fand ich auch cool. Lizzy natürlich. Waren halt viele coole Leute da. Ich sag das jetzt einfach, das Einzige, was Atax wollte, also die Spieler zumindest, war, mich zu besiegen. Hi und herzlich willkommen zum Counter-Strike Legenden-Interview und bei mir zu Gast ist Navid Javadi, besser bekannt als Capio, hat früher unter anderem für Alternate Attacks, für Mousebots und für Okrana gespielt, viele EPS-Titel geholt, viele internationale Turniere gewonnen und mittlerweile ist er Coach in Valorant bei CGN Esports. Navid, schön, dass du dir Zeit nimmst. Vielen Dank, ich freue mich hier zu sein, also dass du mich ausgesucht hast, ist mir eine Ehre, also schön. Sehr gerne. Die legendäre erste Frage an dich. Was hat es mit deinem Nickname auf sich? Ja, der Nickname ist entstanden, ich war glaube ich 12, 13, so um den Dreh und ich war bei einem Freund irgendwo in Bonn in einer schlechten Gegend und dann habe ich da gesehen Capio, so gesprayt auf einer Wand. Hat mir irgendwie gefallen, dann habe ich es knallhart geklaut. Aber es hat keine Bedeutung oder weißt du, was Capio quasi bedeutet? Es gibt Bedeutungen, aber irgendwie in nicht großen Sprachen, aber im Grunde fand ich einfach nur, das klingt schön, das passt zu mir irgendwie und dann habe ich das genommen. Mit welcher Counter-Strike-Version hast du damals angefangen? Ich habe tatsächlich in der Schule angefangen zu spielen. Nach der Schule freitags im Computerkurs. Ich glaube, viele sind so an Counter-Strike angekommen. Ich hatte zu Hause keinen PC, womit ich Counter-Strike spielen konnte. Und das war dann vor Version 1, das war irgendeine Beta. Das war 1999, glaube ich. Und das war sehr früh auf jeden Fall. 5, 6 oder sowas Beta, 7, um den Dreh. Ich kann mich noch so ganz dunkel an deine ersten großen Counter-Strike-Clans erinnern. Inside 2003 war so ein Clan. Da gibt es legendäre Szene auf Aztec und du hast da gespielt mit Mason und mit Steve, ja, die ja später dann auch in Tixo auch gespielt haben. Tixo war auch dabei, Kila war auch noch ein Spieler, der mit dabei war. War Inside so der Startschuss für das Spielen von Counter-Strike auf ein bisschen höheren Niveau, ernsthafter? Ich würde schon sagen, ja. Ich hatte davor 2 Clans. Einen absoluten Amateur-Clan, die Nazi-Killers hießen wir. Das war mein erstes Team. Und dann bin ich zu einem besseren Team gewechselt. Und Inside war dann, wir haben uns irgendwie gefühlt als Außenseiter, so als rebellenmäßig. Der Name Inside, den habe ich auch herausgesucht, das war meine Idee. Und wir haben einfach im Grunde einen Clan gemacht aus 3 verschiedenen Clans. Und ich wollte mit Mason spielen, ich wollte mit Tixo spielen. Also das war eine coole Zeit, aber das war so der Startschuss in Richtung Wettkampf auf jeden Fall. Mit Inside war ich auch auf meiner ersten LAN, da war ich 18 und da haben wir auch um 5 Uhr morgens im Winner Bracket haben wir dann Mousebots geschlagen. Das war dann auch irgendwo sehr wichtig für mich als Spieler, dass ich also auf LAN zeige, dass ich nicht nur im Internet gut bin, sondern es gab immer Ruf, dies, das. Finde ich auch okay. Du musst dich erstmal wirklich auf LAN beweisen als Spieler, zeigen, was du kannst. Vor allen Dingen früher musstest du das auf jeden Fall zeigen. Und ja, das war sehr wichtiger Schritt in als Spieler. Du hast es angesprochen, genau, es gab immer diese Cheat-Vorwürfe, ne? Inside, die Internet-Cheater-Bande hieß es gerne. Ja. Wie schaut man denn da drauf? Ja, im Nachhinein, bei uns hat unter anderem auch, wir hatten einen Roster von 20 Spielern fast schon und da haben auf jeden Fall auch Spieler mitgespielt, die gecheatet haben. Einer der legendärsten Cheater in 1.6 war Kadi und der hat auch Jahre später dann auf einmal in der EPS gespielt und der hat auch bei uns gespielt und ja, also früher wurde sehr viel gehackt. Das Wissen von mir war nicht so, dass ich sagen kann, der ist am Cheaten, der ist am Cheaten, der ist am Cheaten. Das war noch nicht da. Das kam erst Jahre später und ja, das war damals ein bisschen verseucht mit Cheatern. War zu leicht ranzukommen. Definitiv. Du hast dann anschließend bei Team 64 gespielt und auch bei den A-Losers in der EPS. Und dann ging es für dich weiter zu Okrana. Das war so das Line-Up mit Silent, Gladiator, Flex, Black, Nuki war auch mit dabei, also mit IE geschrieben. Wie stark war dieses Team damals?
Das Team war sehr stark. Flex hat zu den besten Spielern gehört. Silent war sehr, sehr solide. Nuki war guter Spieler. Ich war ein guter Spieler. Ich denke, wir haben am Ende underperformed. Ich denke, wir hätten mehr rausholen können. Wir sind unter anderem auf die EPS Finals gekommen, sind da auf den letzten Platz gelandet, was wirklich enttäuschend war. Das Team hatte Potenzial, aber die Teamchemie hat nicht so komplett gestimmt. Ein, zwei Spieler waren von der Lust her zu gewinnen nicht auf demselben Niveau wie andere und dann gab es ein bisschen persönliche Streitigkeiten. Eigentlich war das so eine Art Traumteam für mich, mit Silent wieder zu spielen, mit Flex zu spielen, mit Gladi habe ich gespielt, den kannte ich gut. Das war so, das ist schon ein Bombenteam, aber wir haben auf jeden Fall underperformed. Ich hätte gern mal ein Finale gespielt, EPS Finals gespielt, ist nicht dazu gekommen. Wir haben auch auf LAN insgesamt underperformed. Du hast gerade gesagt, genau in der 7. EPS-Saison seid ihr auf die Finals gekommen, aber Platz 4 belegt. In der Saison davor hatte Okrana den Titel gewonnen, ne? Im Finale gegen DKH. Ja. Du warst aber nicht als Spieler mit dabei, man sieht dich dann nur, wenn die Spieler jubeln im Hintergrund. Du warst dann quasi Teammanager oder wie kann man sich das vorstellen? Was hast du für eine Rolle gehabt damals? Ja, Teammanager nicht. Ich bin auf die Finals gekommen. Flex war mein bester Internet-Bro. Die anderen kannte ich ja auch und ich habe damals, glaube ich, bei A-Losers gespielt und ich wollte die Jungs unterstützen. Ich wollte, dass die gewinnen. Und da hat sich auch ein bisschen abgezeichnet, dass ich wahrscheinlich zu denen gehe. Und da wollte ich da auch da sein und supporten, so gut ich kann. Nach diesem 4. Platz bei den 7. EPS-Finals damals ist euer Team so auseinandergebrochen. Flex ist ja zu mousesports gewechselt, Silent ist auch dann inaktiv gegangen. Ja. Wie schaust du auf das Ende dieses Okrana-Teams zurück? Ich gehe mal ein bisschen ins Detail. Zwischen Flex und Gladi ist eine Streitigkeit entstanden und danach war auch klar, die beiden werden nicht mehr zusammen spielen. Flex hat damals, der gute Martin, hat wohl denen gesagt, der wird nicht zu mousesports wechseln. Das hat er gemacht, um sich selber zu schützen, weil der wollte ein halbes Jahr davor zu mousesports wechseln, hat das geäußert und das wurde verhindert von, ich glaube, Gladi selber. Auf dem Finals selber hat mich damals schon Atax angesprochen, meinte, also der Tim, der Silver, hat mich angesprochen und meinte, hast du nicht Bock mit uns zu spielen? Und ich meinte, nee, ich bleib bei dem Team, der Flex bleibt noch und dies und das. Und er meinte, Navid, der Flex geht zu mousesports. 100%. Ich meinte, nee, der hat mir gesagt, der geht nicht zu mousesports. Doch, der wird zu mousesports wechseln. Und dann ist auch da der erste Kontakt zu Atax entstanden, aber das Ende war nicht schön, man war nicht ehrlich miteinander und wir haben zu dem Zeitpunkt jahrelang miteinander gespielt. Martin, wie gesagt, war mein bester Bro und der hätte mir halt schon sagen können, ey, ich werde das Team wechseln, wenn du hier weiterspielen willst, schön, aber vielleicht kannst du dich auch umschauen. Aber letztendlich durch Leistung habe ich dann den nächsten Schritt gemacht, das Angebot bekommen und ich meine, die Karriere läuft so, wie es laufen soll, mit allen Ups und Downs. Du bist ja dann weitergezogen, genau Anfang 2006 zu Alternate Attacks. Das war aber damals noch nicht so dieses Team, was es ja später war, ne? Dass man wirklich dann auf Paroli mit Augenhöhe quasi mit mousesports war und auch dieses Niveau hatte. Im Team waren damals Chefkoch, Moon, Silver und Tixo, kanntest du ja auch noch. Was hat dieses Line-Up aus deiner Sicht ausgezeichnet? Die Teamchemie war wirklich gut. Atax also nicht Atax, sondern Alternate im Rücken zu haben, mit dem Bootcamp-Raum, das war auch für mich eine ganz neue Erfahrung. Das war toll. Alternate hat am Anfang investiert, hat uns auf kleinere, aber gut besetzte LANs in Schweden, im Ausland geschickt. Also das war damals auch nicht normal, dass man für eine 10K LAN irgendwie das Team ins Ausland schickt, aber wir brauchten Erfahrung, das wussten die. Das war ganz toll. Und spielerisch gesehen, ich finde, die kleinen LANs haben uns enorm geholfen, als Team zusammenzuwachsen. Und da ist auch ein bisschen der Spielziel entstanden. Wir haben am Anfang eher konservativ versucht zu spielen, aber wir hatten aggressive Spieler im Team. Und ich glaube, wir haben uns ganz gut ergänzt. Und Chefkoch war nicht der aggressivste Spieler, aber er war hervorragend im Klatsch. Er war hervorragend im 2v2, 2v3, sehr, sehr guter Spieler in solchen Situationen. Dann hatten wir mit Tixo, Silver und mir und auch Moon Leute, die hatten auch Lust, aggressiv zu spielen und das hat sich so entwickelt. Die besten Strategien entstanden aus Frust, weil wir trainieren gegen gute Teams, wir haben keinen Erfolg und dann ist so der aggressive Spielstil entstanden.
ist so auch das Mindset gewachsen, das Spiel von uns denen aufzudrücken. Die müssen sich an uns anpassen. Und wenn du das als Spieler weißt, dann kannst du die Reaktionen schon voraussehen. Also das war so wie in einem Film fast schon, wenn ein Team zum ersten Mal gegen uns gespielt hat mit dem Spielziel, die hatten keine Chance. Und ja, das ist so langsam entstanden, hat gepasst. Ja, ihr seid ja auch dann durch die 8. EPS-Saison marschiert, ne? Habt es als Erster auf die Finals geschafft und dort dann auch im Finale gegen Mousesports gespielt und den EPS-Titel geholt. Warst du selbst überrascht, dass es so gut gelaufen ist? Aus meiner Sicht ist es halt nicht gut gelaufen. Wir sind auf diese Schwedenlands gefahren. Ich glaube, wir wurden einmal Zweiter, war ich super enttäuscht. Das waren so Spieler, meiner Meinung nach, auf Augenhöhe mit uns. Und da muss man schauen, wer ist jetzt wirklich besser. Und da haben wir nicht gewonnen. Das war so für mich ein Down. Dann aber haben wir angefangen, einen Lauf zu bekommen, mehr in unser Spiel reinzukommen. Und dann, als wir auf den Finals waren, für mich war auch 100%ig klar, dass wir gewinnen. Die haben keine Chance gegen uns. Also wusste ich auf jeden Fall. Und ich hatte keine Angst zu verlieren. Ich wusste, wenn die das machen, du machst das. Wenn es nicht läuft, dann musst du das machen, dies, das. Also ich war bereit, ich wollte gewinnen. Und auf den Finals hätte keiner uns das nehmen können. Wobei Mousesports ja eigentlich davor ein sehr, sehr starkes Team ja auch war. Roman Erd, Blizzard, Goa. Trotzdem bei euch diese Selbstsicherheit, die war auf jeden Fall da. Ja, die war da und ich finde, also wir hatten einen eigenen Spielziel. Mousesports Spielziel war langsam spielen und die Leute wegschießen. Aber wir haben mehrere Elemente dazu gebracht, wir haben im Grunde auch so gespielt, aber wir haben ein bisschen mehr Strategie gemacht, ein bisschen mehr den Gegner gelesen. Wir hatten schlaue Spieler im Team. Also wir hatten schon relativ hohes IQ im Team. Das haben wir auch genutzt. Wir haben uns gut auf die Leute vorbereitet und wir wurden selten überrascht, sage ich mal. Das Mousesports-Team meiner Meinung nach, also in der Season, war auch mehr oder weniger ein totes Team. Die Teamchemie war nicht da, das hast du gesehen, gespürt. Da ist es schwierig, gegen ein Team zu gewinnen, was also einen Run hat, Teamchemie hat. Schwer. Das war, glaube ich, das Mousesports-Team mit Element ja auch, der dann kurzzeitig gespielt hat. Auch da hat man immer wieder gehört, ist nicht so einfach quasi, das Ganze natürlich auch teammäßig hinzubekommen. Ja. Dementsprechend habt ihr dann den Titel geholt. Ja. Ihr habt auch international gut performt, muss man sagen. ESWC 2006 war der Dritte, CPS Summer Texas Zweiter hinter Complexity. Das war dieses Intel Summer Championship Turnier. Das war so ein Turnier, da hattet ihr ja im Halbfinale schon Complexity sehr, sehr deutlich geschlagen. Und eigentlich sah auch alles danach aus, hey, im Finale müsste es doch eigentlich wieder so laufen und das könnte dann der CPL-Titel werden. Ihr wart aber dann auf diesen beiden Maps im Finale, ich möchte nicht sagen chancenlos, aber schon so, die waren schon stärker. Ja. Ich würde sagen chancenlos. Es kann sein, dass in der Nacht davor was passiert ist, in einem Hotelzimmer. Das nehme ich auf meine Kappe auf jeden Fall. Ich habe 1 oder 2 Tage davor, ich habe gegeben, dass ich erst nach dem Event in Verhandlungen gehe für den Vertrag fürs nächste Jahr. Ich habe mein Wort gebrochen. Ich war jung, man hat mich ein bisschen beeindruckt. Und dann habe ich einen Vorvertrag mit Mousesports unterschrieben und ich wollte transparent sein, ich wollte nicht meine Mates anlügen, die mir geholfen haben, an den Punkt zu kommen. Und das Team war auf jeden Fall so, das war klar, das ist das letzte Event. War irgendwie direkt klar und im Finale waren wir chancenlos. Teamchemie war halt ein bisschen weg, Lust war weg, Wille zu gewinnen war weg und dann spielst du gegen einen Fraud, den wir am Tag oder im Halbfinale davor, wir sind so dumm gewesen, wir haben, wenn die gestorben sind, haben wir irgendwelche Sachen gemacht auf den Leichen oder wir haben sehr laut geschrien obwohl wir schon mega weit führen. Ne? Also brauchst du nicht machen. Und der war auf jeden Fall angepisst und im Finale hat er uns komplett auseinandergenommen. Der hat im Halbfinale, meine ich, über 20 Kills gemacht auf Nuke, obwohl sie nur 4-5 Runden hatten. Also der war auf dem Turnier wirklich am Zenit seines Schaffens und der war sehr, sehr gut. Ja, haben wir uns selbst verbaut, muss ich auf meine Kappe nehmen. So wie es gelaufen ist, wurde es damals ja auch sehr stark kritisiert, dass es eben hieß, wie kann das sein, großes Turnier, ihr spielt da und du machst dann plötzlich den Deal mit Mousesports, der kommt dann eben auch raus, gab es viel Kritik.
Hast du diese Kritik auch verstanden dann eben, dass viele gesagt haben, hey, das war nicht so gut, was du da gemacht hast? Ja, ich versuche schon, also ich bin ein Mensch, der nach Prinzipien lebt und da habe ich mein Wort gebrochen. Also scheiß auf mein Wort, das war schlechter Stil. Muss nicht sein, Atax hat mich gut behandelt. Ja, also mir tat's 2-3 Tage später auch leid. Da habe ich es dann bereut und gedacht, das muss man nicht zwingend machen, kann man alles besser machen und du willst auch nicht so ein Mensch sein. Die Kritik war berechtigt. Ich habe versucht, das so ein bisschen gut zu machen, so was man machen kann. Ich habe das Frauenteam gecoacht in meiner Freizeit von Atax. Ich habe zum Glück aber die Chance bekommen. Also ich habe auch dann einen Award bekommen, Breakthrough of the Year, und ich habe auch wirklich versucht zu sagen, ey, Atax top, die Leute sind super, die haben uns alle unterstützt. Wir wären auch nicht an dem Punkt ohne die Unterstützung. Und zum Glück habe ich dann am Ende des Jahres die Chance bekommen, ein großes Ziel in meinem Leben zu erreichen. Und da bin ich Atax sehr, sehr dankbar, dass ich dann, obwohl ich so einen Quatsch gemacht habe, dann doch noch die Chance bekommen habe, dann die WSVG Finals 2-6 zu spielen. Da kommen wir gleich dazu. Das war ja wirklich ein legendäres Turnier, das ihr da als Mixteam ja sozusagen gewonnen habt. Ja. Aber ganz kurz die Frage noch, warum hattest du dich eigentlich entschieden, von Alternate wegzugehen und zu Mousesports zu wechseln? Es gibt keinen rationalen Grund, sage ich mal. Es war eher so was Emotionales. Mousesports war immer die Nummer 1. Das war immer der Verein, wo ich spielen wollte. Ich wollte bei 2 Teams gerne spielen, Mousesports und SK. Bei SK gerne, weil dann hätte ich SK gemacht, dann den Strich und dann Apio. Das war der Hauptgrund. Und Mousesports war halt Mousesports. Die Leute waren cool. Cengiz, Yilmaz. Als Spieler, als ich angefangen habe zu spielen, mein spielerisches Vorbild war Roman R. Dann gab es noch, Gore war immer so ein Rebell, bisschen Asi, hat irgendwie sein Ding durchgezogen, fand ich auch cool. Blizzy natürlich. Waren halt viele, viele coole Leute da. Und das war dann so, ich denke mal, unterbewusst und Ziel, du musst beim Mousesports spielen einmal. Das war im Grunde das Ding, was mich dazu geführt hat. Und ja. Ich habe da auf Read More ein Statement noch von dir gelesen damals, das du gegeben hattest. Es ging um das Thema Geld und du hast gesagt, nee, also Geld war quasi kein Thema für den Wechsel, denn du hättest weitaus bessere Angebote als das sogar von Mousesports gehabt. Und ich habe mich dann so gefragt, okay, welches Team oder welche Teams wollten dich denn sonst noch verpflichten? Das war also ich weiß nicht mehr genau den Namen, das war ein internationales Team und als dann rauskam, dass als ich dann 2-6 war für mich spielerisch, ich war immer so etabliert als guter deutscher Spieler, ich war auch im Nationalteam, aber da 2-6 war dann, okay, du bist jetzt die Nummer 1 in Deutschland, du bist der beste Spieler in Deutschland. Und dann kam irgendwie so ein Angebot, ich habe mir das so ein bisschen angeschaut, aber ich war nie interessiert. Geld, wenn ich 10.000 Euro bekommen hätte damals, dann hätte Geld eine Rolle gespielt, aber für 1.000, 2.000 Euro mehr hast du lieber Lust, deine Leidenschaft zu folgen, deinen Traum zu erfüllen. Das war dann eher so das, was ich wollte. Weißt du noch, was das für ein Team quasi vom Line-Up her war? Also mit welchen Spielern hättest du da zusammengespielt? Ich hätte Tixo mitgenommen, ich glaube auch Silva mitgenommen und dann waren da noch 2 internationale Spieler oder sowas. Also ich hätte, glaube ich, Tixo und vielleicht noch einen mitnehmen können, aber der Rest war dann international und das war alles so in der Mache. Die wollten mich halt als Front haben, aber ich habe dann relativ schnell abgesagt. Und ich habe auch von Deutschland ein Angebot bekommen von einem Team. Gutes Geld, sage ich mal, zur Zeit damals. Aber das war auch nicht interessant. Ich wollte auch gerne mit bestimmten Spielern spielen. Ne? Ich wollte mit dem Gore spielen, ich wollte mit dem Blizzy spielen. Das waren schon auch treibende Faktoren. Du hast gerade gesagt, du hast ja für das deutsche Nationalteam auch gespielt. Und bei dir stand ja immer dran, Capio quasi aus Deutschland, iranischer Herkunft oder sowas. Wie eng ist da eigentlich noch die Verbindung in den Iran heutzutage bei dir? Nicht so eng. Ich war seit 18 Jahren nicht mehr im Iran. Ich spreche die Sprache kaum. Ich verstehe halt relativ gut. Je älter ich werde, desto mehr kommt so also ich habe Lust, zurück in den Iran zu gehen, die Leute zu sehen, das Land zu sehen. Und ich merke jetzt, so als ich jünger war, dachte ich mir, ich bin nicht deutsch, ich bin nicht iranisch, ich bin ich. Aber jetzt, das Blut lügt nicht, ich merke so, ich bin Perser
Und ja, das muss in den kommenden Jahren auf jeden Fall passieren, dass ich mal zurück in den Iran gehe, nochmal so an die Roots zurückkehre, in meine kleine Stadt zurückkehre. Also da ist auf jeden Fall etwas in meinem Herzen, das muss gefüllt werden. Wenn du sagst zurückkehrst, also du warst dann schon mal da, aber du bist, glaube ich, in Bonn geboren und aufgewachsen, oder? Ich bin mit 4, 5 nach Deutschland gekommen, bin dann bis 18 jedes Jahr nach Iran gereist und dann kam der Militärdienst und das war mir dann zu stressig, hätte man machen können, habe ich in Deutschland gemacht, wollte ich nicht nochmal machen und dann irgendwann mal waren die Preise auch hoch, sich da rauszukaufen und dann dachte ich mir, nee, wartest du ab, aber das Geld muss fließen in den kommenden Jahren. Weißt du noch die Stadt, wo du geboren bist? Khamshah. Okay. Das ist so meine Heimatstadt. Das ist so ein bisschen im Norden, Osten im Iran. 30 Kilometer vom Kaspischen Meer entfernt. Wunderschöne Gegend. Sehr schön. Hast du noch Verwandte dann da auch vor Ort? Ja, meine Mutter hat eine Schwester und ich glaube 9 Brüder. Da sind sehr viele Verwandte. Mein Vater hat auch 2 Schwestern, die haben auch Kinder. Also da sind sehr, sehr viele Verwandte von mir. Wenn wir kommen nochmal auf den Wechsel von Alternate ja zu Mousesports. Der Vertrag lief ab 1. Januar 2007. Ja. Und Alternate hat natürlich gesagt, das war so Mitte des Jahres, okay, wir sperren dich quasi jetzt, du darfst jetzt noch nicht sofort zu Mousesports wechseln, sondern wenn der Vertrag losläuft, ab 1. Januar darfst du dann eben für Mousesports spielen. Aber, du hast ja schon gesagt, genau, Dezember 2006 fand dieses Finale der World Series of Video Games in New York statt. Sehr prestigeträchtiges Event, ja. $50.000 Preisgeld, 5 Rolex-Uhren für den Sieger. Und ein PC auch noch, 5 PCs auch. Und auch noch das dazu. Wie kam es denn da eigentlich dann zustande, dass du dann doch nochmal zum Abschied quasi sozusagen mit Alternate in die USA reisen durftest? Also ich hole mal ein bisschen aus. Als wir das Team gegründet haben, kam direkt am Anfang auch die News von der WSVG, dass es am Ende des Jahres ein großes Turnier gibt. Man muss Punkte sammeln, um sich dafür zu qualifizieren. Ich sehe das Preisgeld und dann sehe ich da 5 Rolex-Uhren. Und lustigerweise, ich wollte immer eine Rolex haben. Ich denke, jeder Mensch will eine Rolex haben, aber ich wollte wirklich krass eine Rolex haben. Und dann habe ich meinen Zivildienst gemacht, viel Geld gespart. Das letzte Gehalt war 2 Gehälter, glaube ich. Und dann hatte ich so 5.000, 6.000 Mark damals, glaube ich, oder Euro. Und dann dachte ich mir, boah, du ballerst dir jetzt eine Rolex, so für 4.000, 5.000 Euro. Warum nicht, ne? Und ich gehe so ins Wohnzimmer zu meinen Eltern, so mit breiter Brust und sage so, ich hole mir morgen eine Rolex. Ich will immer eine Rolex haben. Ich hole mir die morgen. Meine Eltern reden eine halbe Stunde auf mich ein. Das ist eine Uhr, du kannst nicht dein Geld dafür ausgeben, bla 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 bla. Geht rein und raus alles, ne? Weil ich will die Rolex haben. Dann sagt meine Mutter, eine Rolex kauft man nicht, man verdient sie sich. So als, ja. Und das hat dann gesessen, ich war dann 19, 20 und dachte mir, ja gut, du bist schon ein kleiner Pimpf, so, du willst nichts und du willst eine Rolex tragen, was ist los? Musst du dir verdienen. Und dann bekomme ich Jahre später die Chance, die Rolex zu gewinnen und ich verbaue mir das, weil ich irgendwie den Vorvertrag unterschreibe, weißt du? Und ich denke mir so, das kann nicht wahr sein. Wir hatten ja zu dem Zeitpunkt schon genug Punkte, um auf die Finals zu kommen. Ich wollte nur die Chance haben, die Rolex zu gewinnen. Ja, wie es dann am Ende dazu gekommen ist, das ATAX-Team hat sich mehr oder weniger aufgelöst. Es waren noch Chefkoch und Moon von dem Team, was die Punkte gesammelt hat, dabei und sie brauchten einen dritten Spieler, der auch dabei ist. Zu dem Zeitpunkt waren Silva und Tixo, glaube ich, bei MTV am Spielen. Und dann gab es ja nur einen, mich. Und der Roman A. Außerdorfer war für nächstes Jahr schon eingeplant, dann haben die den geholt. Und dann braucht man noch einen Platz. Und wer hat den ausgefüllt? Chucky. Teammanager. Der Teammanager, der seit zig Jahren nicht mehr competitive gespielt hat. Ja. Also das war ja schon ein Line-Up, genau. Roman kam von den A-Losers quasi so ausgeliehen zuerst noch, ja. Und ist dann fix gekommen. Und mal ganz ehrlich, ihr kommt dann als Mixteam auf dieses Turnier. Da sind SK, Team 3D, Complexity, Ninjas in Pyjamas, Fnatic, Team Pentagram, die Polen. Und ihr kommt da an, mit welcher Erwartungshaltung? Ich wollte gewinnen. Ich habe zu den Jungs gesagt, also ich war happy, dass ich spielen konnte, ne? Und ich wollte die Chance nicht einfach aus meiner Hand entgleiten lassen, sondern ich wollte alles dafür geben. Also wir hatten 3 Tage Training, also wirklich kaum Training, einfach nur ein bisschen miteinander spielen, schauen. Und, aber ich habe schon gemerkt, der Chefkoch hat mich mit Augen angeschaut, wie er wahrscheinlich seine Frau noch nie angeschaut hat. Der hatte Lust mit mir zu spielen und das hat mir auch
also das hat mich motiviert. Ich hab die zwei Jungs gemocht. Ich wusste, ich habe die im Stich gelassen. Und ich wollte das bisschen gut machen auch. Ne? Ich habe ein gutes Turnier gespielt, aber wir haben als Team wunderbar gespielt. Jeder hatte seine Szenen, jeder hat richtig gut gespielt. Auch ein Chucky hat irgendwie, ich glaube, das war gegen Team 3D, meine ich, auf Inferno, ein Schlüsselspiel für uns. Und ich glaube, wir haben als Verteidiger 3, 4, 5 Runden geholt. 2 davon hat er geholt, weil er im Sandkasten 2, 3 Kills gemacht Mit hat. der Farmers, genau. Genau. Und so jeder hat seinen Beitrag geleistet. Aber die Stimmung, als ich angekommen bin, das hat sich richtig, richtig gut angefühlt. So, Underdog-Story ist drin, können wir machen. Und wir waren, denke ich, das größte Außenseiter-Team auf dem Event. Vielleicht gab es ein Chinesen-Team, was unter uns eingestuft worden ist, aber eigentlich nicht. Wir waren das Außenseiter-Team dort. Dann ist es ja schon kurios, wenn man da hinkommt. Ich dachte aber anfangs so mit deinen ehemaligen Teamkameraden, ne? wie Chefkoch und Moon, die das ja auch mitbekommen hatten mit diesem Vorvertrag bei Mousebox, dass die vielleicht dann eher kommen und sagen, also jetzt nochmal mit Navid zu spielen, nochmal quasi so sein Abschiedsturnier. Aber da war dann schon dieses Teamfeeling da, auch bei denen. Ich sag mal so, ich bin einer der besten Teammates, die du haben kannst. Wenn du mit mir mal gespielt hast, dann weißt du, okay, der ist vielleicht ein bisschen aggressiv manchmal oder so und so, aber ich habe immer deinen Rücken. Ich habe immer deinen verdammten Rücken. Ich bin bereit, mich zu opfern für dich. Und das hast du nicht bei allen Spielern. Viele denken an sich und so. Obwohl ich sag mal, ein Starspieler war, ich will gewinnen. Das heißt, du musst dich auch mal opfern. Du musst auch mal, ja. Und ich denke, das war wichtig. Die hatten Lust, mit mir zu spielen, mit der Persönlichkeit, mit dem Spieler. Und ich hatte auch Lust, mit denen zu spielen. Und das war, finde ich, so ein schöner Abschied einfach. So, wir haben etwas Schönes aufgebaut, dann lass es auch schön zu Ende bringen. Außerdem, die andere Option von denen wäre gewesen, nicht zu spielen. Ne? Also ich weiß noch, ich habe den Anruf von dem Anwalt damals bekommen. Der meinte, hast du nicht Lust zu spielen? Das hast du Zeit? Und ich meinte, natürlich. Und ich habe, wie gesagt, nachdem ich da den Quatsch gemacht habe, habe ich versucht, meinen Mund zu halten, nicht irgendwie dreist zu sein und meine Verteidigung zu beschützen oder sowas oder zu verteidigen, sondern das war Quatsch. Aber wie gesagt, du bist jung, du machst Fehler. Was du machen kannst, ist halt das einsehen und weitermachen. Und ihr habt dann das Unmögliche geschafft, ne? Zuerst gegen SK gewonnen, dann gegen die Chinesen auch von Hacker Gaming auf das 2. Team 3D auch nochmal geschlagen auf, ich glaube, Nuke war es. Und ihr standet plötzlich im Finale. Also ich gehe in jedes Turnier rein mit dem Ziel zu gewinnen. Also auch als ich in einem schlechten Team gespielt habe, ich muss mir das allerhöchste Ziel setzen. Ich war nicht überrascht. Ich habe mich in der Position gesehen, so, wir waren eines der besten Teams des Jahres. Ich habe gut performt, ich habe krasse Mitspieler, so, wir stehen hier zurecht. Und ich bin ja nicht doof. Ich wusste, dass die meisten Teams nicht gut vorbereitet sind auf den Event. Das hat immer in meinem Kopf eine Rolle gespielt bei der Analyse. Es ist das letzte Turnier des Jahres. Die anderen Teams haben relativ hartes Programm gehabt. Die werden nicht viele neue Sachen machen. Viele werden eine Woche Pause nehmen und einfach direkt auf das Event reisen. Das hat auch auf jeden Fall eine Rolle gespielt. Das war performance-wise nicht das allerhöchste Turnier, muss man auch sagen. Nichtsdestotrotz, ein SK muss da weiterkommen. Aber das war auch da hat auch immer was gefehlt bei diesem Team. Und ich verliere nicht gegen Ami-Team eigentlich. Ich habe immer auf die Amis runtergeschaut. Ja, ihr spielt auf YouTube, ich spiele auf hier. Am Ende von Fraud auf die Fresse bekommen, ne? Aber trotzdem. Aber ja, so ich hab das Turnier, nach dem ersten Spiel wusste ich auch so, okay, dein Gefühl trügt dich nicht, so, hier kann was entstehen, hier. Also wir können hier was machen. Im Finale dann auf Inferno gegen Team 3D und da gibt es diese legendäre Pistolenrunde. Ne? Bombe liegt auf dem A-Spot, 3 gegen 1, eigentlich ist alles sicher. Ne? Sievers ist der letzte Spieler von Team 3D, nimmt den ersten aus dem Spiel, 2-on-1, alles gut, Bombe liegt da immer noch, tickt auch weiterhin. Ja, und dann kommt plötzlich der Versuch des Doppelpeaks oder so und du hüpfst da quasi um den Spot herum. Ja, der Chucky meinte, Navid hat sich so ein bisschen verschätzt quasi. Ne? Erklär du die Situation aus deiner Sicht. Wir haben die Runde gewonnen. Ja, war aber knapp. War sehr knapp. Ich hab Spielchen gespielt. Ich habe gerne die Gegner provoziert, um die aus dem Konzept zu bringen. Also ein Kampf nicht nur im Spiel, sondern auch hier mäßig.
Und der Typ, der war ein bisschen auf Steroide, der war ein bisschen sehr aggressiv. Und man hat auch im Video gesehen, nachdem er gewonnen hat, hat er sofort geschrien und seine Hände haben gezittert wie irre. Ziel erreicht, würde ich sagen. Da kam auch nichts mehr von denen, also von diesem Spieler generell. Da kam also nichts mehr danach. Und das war Provokation. Ich will provozieren ein bisschen. Ich habe ja auch gerne mal Leute gemessert im Spiel, auch mal in einem Finale, der letzte Kill, gar kein Problem. Also das war so ein bisschen Strategie und ich bin auch ein bisschen assi gewesen, muss man auch sagen. Ja, das war nicht verschätzt, das war perfekt. Der dachte, der hätte es. Genau. Das war noch bitterer am Ende. Also du warst dir dann schon sicher, dass sie was... Ich habe danach Scheiße gesehen. Also wir können doch nicht wegen so einem Quatsch verlieren. Ich war für 10, 15 Sekunden war ich tot. So, ich habe mich überhaupt nicht mehr gespielt. So, das kann nicht wahr sein. Ich mache hier so einen Quatsch und meine Mates leiden hier wegen mir. Das kann nicht wahr sein. Aber danach, so im Nachhinein, sehr gut. Aber in dem Moment Schock. Richtig Schock. Sehr, sehr skurrile Szene auf jeden Fall. Und ja, ihr konntet die Map gewinnen gegen Team 3D in der Overtime. Die Überraschung war perfekt. Turniersieg, $50.000 Preisgeld, 5 Rolex-Uhren. Ich habe Chefkoch und Chucky auch schon gefragt, wie ist es bei dir mit der Rolex-Uhr? Hast du sie noch? Trägst du sie noch? Also ich hatte die Uhr für 3 Jahre. Das Problem war, wenn ich die getragen habe, das war für mich wie eine Trophäe. Ich habe es nicht als Uhr gesehen, nicht als Kunstobjekt gesehen, sondern es war für mich so wie eine Trophäe. Und das war für mich unangenehm zu tragen. Ich habe es an meinen Vater geschenkt. Also ich habe dann, als ich nach Berlin gezogen bin, dann Weihnachten zurückgekommen bin, so zum ersten Mal weit weg von den Eltern, dann dachte ich mir, okay, das ist eine schöne Geste, so kannst deinem Vater geben. Und der hat die noch. Und du hast ja gesagt vorhin, du wolltest immer eine Rolex-Uhr haben, du hast ja auch danach jetzt keine mehr gekauft oder so, brauchst du dann doch nicht mehr als Statussymbol oder so. Irgendwo in meinem Kopf habe ich es erreicht und so der Genuss, die zu tragen, war nicht so da. Also das war immer so, ja, Symbol, hier, Trophäe, dies, das. Das hat für mich sehr, sehr viel repräsentiert und das meinem Vater zu geben, das hat sich richtig angefühlt einfach. So, ich hatte nicht mehr einfach den Spaß dran. Der geht manchmal raus, der trägt die, der ist stolz drauf. Geil. Deine Mutter hat ja auch recht, ne? Eine Rolex muss man sich verdienen. Ich glaube, mit dem Turnier hast du sie auf jeden Fall auch verdient gehabt. Das hat sie mir vor fast 20 Jahren gesagt und ist immer noch in meinem Kopf. So, ich weiß noch das Gespräch in dem Wohnzimmer und ich war da so ein arroganter kleiner Bub, weißt du, und die reden auf mich ein mit den besten Argumenten. War mir alles egal. Aber der Satz hat gesessen, ja. Für dich ging es dann bei Mousesports ja weiter, 2007, das Line-Up dann mit Gore, Silver, Tixo, Blizzard und du. Da kam später ja auch noch Fatih, Gobi, Six, Tony dazu. Das Jahr 2007 bei Mousesports war allerdings, ich glaube, das kann man sagen, ein Jahr zum Vergessen, denn es lief wirklich nicht gut. Was waren die Gründe dafür? Wir hatten ein Star-Line-Up, somit die besten Spieler. Problem war, dass wir die Konkurrenz wirklich gutes Feuer gegeben haben, Gas zu geben. Atax, ich sag das jetzt einfach, das Einzige, was Atax wollte, also die Spieler zumindest, war, mich zu besiegen. Das war alles. Ich habe immer so gesagt, hört auf gegen mich zu spielen, versucht mal internationale Titel zu gewinnen, aber der Fokus war knallhart auf Mousesports und dann auch, ich war so das Feindbild wahrscheinlich. Haben die auch Jahre später zugegeben, dass sie zu 5 meine Spiele sich angeschaut haben und versucht haben, gegen mich zu spielen. Weil die wussten, ich war wichtig für das Team. Warum das Team gescheitert ist, ich denke, die meisten haben mehr von mir erwartet. Ich habe für mich performt, ich habe ein gutes Jahr gehabt, spielerisch, aber als Kapitän, als leitender Typ da, musste ich erstmal Erfahrung sammeln und ich bin direkt zum allerbesten Team gegangen. Habe ich nicht so das gebracht, was ich bringen musste. Das hat auch ein bisschen gedauert. Im nächsten Jahr habe ich dann so ein bisschen akzeptieren müssen, weil ich konnte als Spieler vieles. Ich muss nicht nur fraggen. Ich kann Lücken stopfen, ich kann dies machen, ich kann das machen, ich kann supporten. Ich kann alles. Die Fragger-Rolle können andere Leute übernehmen. Und danach kam auch mehr internationale Erfolge und auch Konstanz rein in die Teams, wo ich gespielt habe. Weil ich in der Lage war, ich denke mal, Lücken zu stopfen, Schwächen auszuhebeln. Das war mit dem ersten Team nicht der Fall. Konnte ich dem Team nicht so viel helfen, außer mit Frags. Und Teamchemie war schwierig. Ich denke, ein Spieler war falsch in dem Team. Hätte man den ersetzen sollen vorher. Und
ich halte es immer gut, einen sehr jungen Spieler drin zu haben, der am besten keine Erfahrung hat, der wenig Erfahrung hat, für den ist vieles neu und das treibt dich auch mit. Ne? So, du als erfahrener Spieler siehst du das in den Augen, boah, ich hab Bock drauf, dies, das und das hilft dir auch, so Lust zu haben. Spielerisch waren wir zu einfach, wir waren nicht komplex genug, wir waren zu naiv, wir wurden sehr viel studiert in Deutschland. International ging es so, aber in Deutschland wurden wir sehr viel studiert und dann kamen auch viele Zweifel so bei den Spielern selber. War für mich ein schwieriges Jahr, spielerisch. Ich wollte die Welt erobern und du bist dann irgendwie, also machst überhaupt nichts, du bist ganz klein. Sehr, sehr viel Kritik, ich habe die ganze Zeit über meine Leistung nachgedacht, was kann ich machen und ich hatte nicht genug Fähigkeiten, um wirklich dem Team aus dem Sumpf zu helfen. Du hast gerade schon ein bisschen gesagt, ein Spieler war quasi nicht so der ideale Posten. Kann man sagen, wer es war, der da so ein bisschen schwer, warum es nicht quasi auch mit ihm gepasst hat? Ich denke, ja, ich hätte den Tim ersetzt, den Silva ersetzt. Für mich war der persönlich in einer schwierigeren Situation, glaube ich, in seinem Leben. Mit Freundin, ein bisschen Stress gehabt zu Hause. Und als Spieler selber haben wir was anderes gebraucht. Die Spielertypen waren alle zu ähnlich, die Stärken waren fast alle identisch, die Schwächen ebenso. Die Varietät war nicht da von den Spielern. Ich hätte gern einfach einen anderen Spielertypen gehabt. Und wie gesagt, am besten auch mal einen Spieler holen, der wenig Erfahrung hat, der auch Fehler macht, ist nicht schlimm. Aber den du dann ein bisschen formen kannst und sagen kannst, oder der auch von selbst dann sieht, ich muss eher das können, weil das Team braucht das. Und Tim war der war zu dem Zeitpunkt ein fertiger Spieler. Der hat sich als Spieler nicht mehr so viel weiterentwickelt. Da war eher die Frage auf Niveau halten. Und wenn du anfängst, nicht dich weiterzuentwickeln, wirst du irgendwann mal in Rückstand geraten. Ne? Ja, deswegen hätte ich ihn ersetzt. Franz war wichtig fürs Team. Blizzy auch nicht in der besten Form, muss ich sagen. Blizzy hätten wir auch ersetzen können. Aber Blizzy ist halt eine absolute Killermaschine. Wie auf der APS Finals als Stand-in bei uns gewonnen hat, ist ja lächerlich. Aber ja, ich hätte, glaube ich, Tim ersetzt. Dann war es ja auch so, dass später dann Fatih gekommen ist, Six dazu, der junge Wilde quasi. Und ja 2008 war natürlich auch ein super erfolgreiches Jahr. Viele EPS-Siege, Intel Extreme Masters in Hannover gewonnen, das Turnier in Dubai. Viele sagen, du wärst so der Mentor von Fatih, von Gob. Hättest eben auch so einen großen Anteil daran gehabt, dass das sich so entwickelt. Wie groß war denn dein Einfluss quasi auf seine Entwicklung, deiner Ansicht nach? Ich denke, Fatih hatte viele Inspirationen in seinem Leben, so um an den Punkt zu kommen, wo er ist. Ich denke, ich habe ihm ein bisschen geholfen am Anfang. Was ich wollte, ist, dass er versteht, wie ich denke, wie ich spielen lassen will. Aber das ist auch eben meine Philosophie, mach, was du willst. Ne? Also nimm die Informationen, die da sind, aber du musst ja am Ende selber schauen, was benutze ich jetzt, was benutze ich morgen etc. Und bei Fatih auch sehr wichtig, der war immer ein analytischer Denker, der ist ein schlauer Kerl einfach. Wenn du ihm was gesagt hast, der hat nicht nur das, was du gesagt hast, verstanden, sondern auch die nächsten Schritte direkt überlegt und so. Und dann kam hinzu, dass er irgendwann mal richtig tief in Poker reingegangen ist. Und dann hat er auch richtig krass angefangen mit Psychologie, mit Mindtricks, der wollte das perfekte Spiel haben, der wollte nie lesbar sein. Poker hat ihm auch enorm geholfen, um an den Schritt zu kommen, und er ist auch einfach gewachsen als Mensch, als Persönlichkeit. Ich denke, ich habe so ihm ein bisschen geholfen, so ein bisschen gepusht, aber genauso hat er mir sehr viel geholfen. Wir haben Diskussionen gehabt, wir haben über Philosophien, über Strategien gesprochen, über Psychologie gesprochen, und so, wenn du Leute hast, mit denen du durchgehend am Diskutieren, Reden, inspirieren willst über ein Thema, dann kannst du dich auch wirklich weiterentwickeln. Also das war nicht nur ich, sondern er auch, und das war so ein Geben und Nehmen, fand ich. Und das war in einem schönen Zeitpunkt auch. Ich habe auch Poker gespielt und ich habe verstanden, wie er denkt, wie er ansagen will. Hatten immer unsere Inside-Jokes, also es war schön, war eine gute Zeit. Ich habe über das Poker und deine Karriere mit Bodo gesprochen, Alusas Bodo, der ja selbst auch sehr erfolgreich Poker spielt. Und er hat immer gesagt, bei dir war es immer gerne so, weniger quasi die Winnings, sondern gerne mal den Bluff machen. Ne? Also gerne den Gegner eben täuschen und dann eben auch vielleicht gerne zeigen natürlich, ne? Ich habe dich jetzt geblufft. Warst du so auch so der Pokerspieler? Also online, wenn ich mal Erfolg hatte, waren meine besten Sessions, wenn ich geblufft habe.
Es ist ein bisschen aus Ego-Gründen, aber es ist auch, weil es Sinn macht. Es ist so eine Kombi. Manchmal fällt es damit auf die Schnauze, manchmal nicht. Aber ja, ich hab schon als Kind gerne gespielt und du bluffst, du versuchst den Gegner in die falsche Richtung zu lenken, etc. Das war schon immer etwas, was ich gerne gemacht habe, also in Spielen, nicht im echten Leben. Das war immer so ein Reizpunkt für mich. Ich habe auch gerne Strategiespiele als Kind gespielt und so ein Quatsch. Und da musstest du auch ein bisschen denken und den Gegner mal eine Falle stellen, etc. Hat gepasst für mir, Poker. Es gibt sehr viele lustige Videos von deiner Mousesports-Zeit. Ne? Da wirst du auch mal ein bisschen lauter, ein bisschen emotionaler und weist auch deine Mitspieler Gore und Tixo so ein bisschen zurecht. Ne? Ruhe, Franz kennt man schon noch. Oder geht B rein, ne? Oder geht in die Mitte rein. Ne? Und wo ist der B? Wo ist der? Bisschen lauter, bisschen emotionaler. Wie emotional warst du damals aus deiner Sicht in Counter-Strike-Matches? Ja, ich habe mir letztens zum ersten Mal ein 13-, 14-jähriges Video angeschaut und dann wirklich auch mal gesehen, so wie bist du am Kommunizieren. Ne? Wunderst du dich schon? Ich bin eine introvertierte Person, ich bin eher ruhig, ich bin nicht laut, aber wenn ich dann im Wettkampf bin, kommen ein paar Charakterzüge von mir sehr stark zum Vorschein und ich wollte immer gewinnen. Ich hab nie an Geld gedacht. Geld war für mich Wurst. Ich wollte Titel. Ich wollte, wenn ich am Ende aufhöre, dass die Leute denken, ey, das war eine geile Zeit, dem habe ich gerne zugeschaut. Der hat Titel für uns geholt, für Deutschland geholt. Das war mir wichtig, dass in 30, 40, 50 Jahren oder jetzt, dass die Leute zurückschauen und sagen, ey, der war ein Teil der Geschichte von dem Spiel, von dem deutschen E-Sport und das war mir wichtig. Und das kam halt zum Vorschein. Ich wollte gewinnen, verdammt nochmal. Und ich war auch emotional. Das war nicht alles im Kopf, sondern da kam viel Emotion auch raus. Und das ist teilweise einfach zu viel gewesen, muss ich sagen. Das Ding ist, meine Mitspieler kennen mich als Spieler, aber kennen mich auch als Person. Und die wissen, der meint das nicht so. So, die kannten mich schon gut und die waren nicht verletzt oder so. Das war zum Glück habe ich da Leute gehabt, die hatten Verständnis und die wussten damit auch umzugehen. Wenn ich das heute machen würde, wenn ich heute Spieler wäre, ist eine andere Geschichte. Ne? So, die Leute wären auf jeden Fall eher angepisst. Also nicht nur meine Mitspieler dann, sondern auch die Leute in der Öffentlichkeit. Aber damals ging es noch, war ein bisschen rauer. Und wie gesagt, wenn die Mitspieler dich kennen als Person, das einschätzen können, einordnen können, dann hat gepasst, aber es gab auch Situationen, da habe ich übertrieben. Dann als wir die IEM gewonnen haben, als wir gegen Atax gespielt haben, dann kam wieder der Frust von früher hoch. So, wir können doch nicht gegen Atax hier ausscheiden, wenn wir so ein großartiges Turnier spielen. Und dann kam der Frust raus, ich habe meine Mitspieler runtergemacht, dies, das gemacht. Dann sind wir am Ende essen gegangen und die sind zu mir gekommen und meinten, wir brauchen dich, aber wir brauchen dich in deiner besten Verfassung. Wir brauchen dich so, dass du wirklich du bist und nicht sauer bist. Und das war nicht ich. Ich wurde geleitet durch Emotionen, durch die falschen Emotionen. Und das war auch so ein Ding, so Spiegel vorgehalten. Ne? Und dann, fuck, Alter, du hast da auch wieder Scheiße gebaut. Ne? Hast ein gutes Spiel gehabt für dich, aber du hast das Spiel verloren. So, was bringt deine Leistung? Nix. Und das hat mich dann geärgert. Und dann am nächsten Tag haben wir die auseinandergenommen. Ich habe einen Ace in der Pistol geholt. Easy. Aber man merkt schon, also du hast auch schon sehr viel selbst reflektiert immer auch immer überlegt, ne, was ist quasi so das Beste in Counter-Strike, auch vom Verhalten her. Ja, ich will gewinnen und also was ich unter Kontrolle habe, bin ich selber. Deswegen habe ich schon versucht, an mir zu arbeiten. Man entwickelt sich auch ein bisschen. Ne? Du kommst zum ersten Mal auf ein Event, bist nervös, beim 100. Mal bist du so, let's go, gar kein Problem. Introvertierte Personen sind oft also gucken schon, was sie machen und so. Und ich bin halt immer ein bisschen analytisch gewesen. Ich habe immer mein Spiel analysiert. Das gehört auch das Verhalten hinzu, gehört dein Ablauf hinzu, Routine, dies, das. Also ich habe versucht, das ganze Bild zu sehen. Wo kannst du dir 1% Vorteil verschaffen, etc. Verschaffst du dir, indem du zum Beispiel deine Mates motivierst, mehr als 1%. Wenn du hinten liegst, guten Charakter hast und sagst, let's go, lass 1, 2 Runden holen und dann lass mal schauen, was geht. Also ich habe versucht, an mir zu arbeiten, aber manchmal haben die Emotionen die Kontrolle übernommen. Ich fand es immer ganz schwierig, dich einzuschätzen, quasi von den Stärken her.
Also ne, wir haben früher auch gerne mal gegeneinander gespielt und ich weiß natürlich, gutes Aiming auf jeden Fall, aber auch spielintelligent, jemand aber auch natürlich sehr emotional im Game, auch so ein bisschen anführermäßig. Was würdest du sagen, waren so wirklich deine Stärken in Counter-Strike früher? Ich habe fehlerfrei gespielt. Also mein Ziel war es immer, fehlerfrei zu spielen. Das Komplexe dran ist, du machst denselben Move gegen drei verschiedene Teams und gegen zwei ist es ein Fehler. Das heißt, du musst immer adaptieren, du musst auf die Details achten. Ich habe immer geschaut, dass ich alles mitkriege, dass ich die Information richtig verarbeite, im Kopf meine Verbindungen herstelle, dass ich im Spiel nicht denken muss. Also ich war immer sehr gut vorbereitet, wenn die das und das machen, du musst da und da stehen. Ich habe versucht, einfach fehlerfrei zu spielen. Das bedeutet, dass ich gegen manche Leute aggressiv spielen muss, dass ich Duelle suchen muss, dass ich gegen manche Teams das nicht mache, denen keine Duelle gebe. Und so würde ich mich als Spieler bezeichnen. Ich habe versucht, perfekt zu spielen. Und das bedeutet, mit allen Facetten des Spiels alles zu können, keine Schwächen zu haben. Das war mein Ziel. Ich hatte Events, wo ich gemerkt habe, du hittest gut, habe ich mich darauf konzentriert. Ich habe Spiele gehabt, wo ich gemerkt habe, boah, du liest den Gegner perfekt, du musst das nutzen. Ich hatte Spiele, wo ich das Timing hatte, wenn die Executes kamen mit den Gegenflächen, mit den Granaten. Musst du alles gucken. Also klar, ich würde mich als sehr schlauen Spieler bezeichnen, sehr schlau, weil nicht nur Strategie ist drin, Psychologie ist auch drin, ist auch immer in meinem Kopf. Aiming war manchmal sehr gut, manchmal mittelmäßig, aber ich habe auch gelernt, dass du dich nie auf deinen Aim verlassen darfst. Ich hatte Phasen, da war ich als Spieler sehr, sehr gut, so vom Aim. Dann komme ich auf ein Event und ich kann mich nicht darauf verlassen. Das Setup ist anders, du bist nervös, du bist durcheinander, bla bla bla. Und dann habe ich auch gelernt, so, du brauchst mehr als einen Weg, um zu gewinnen. Wenn einer besser schießt, du keine 50% hast, das macht doch keinen Sinn, so als Analytiker. Ne? Das darfst du ihm nicht geben, ist ein Fehler. So, ja, ich habe versucht, ein kompletter Spieler zu sein. Ich glaube, du hast es geschafft, ja auch mit Mousesports viele Erfolge einzufahren. 2009, 2010 liefen ja auch sehr erfolgreich. Es gab weitere EPS-Titel, auch international war dir sehr gut unterwegs. Gibt es trotzdem so einen Titel in deiner Karriere, den du wirklich mal sehr, sehr gerne gewonnen hättest? Ich hätte gerne einen CPL-Titel gewonnen, weil als du angefangen hast zu spielen, so als jung, gab es die CPL-Turniere und ich erinnere mich noch, da gab es einen Legendary Run. Ich war bei Team 64 und wir waren auf dem Weg auf 1, 2 internationale Events und haben richtig viel gezockt. Und wir haben jeden Abend gegen Eyeballers gespielt. Jeden Abend, manchmal 3, 4 Maps am Stück. Und das waren Kriege. Es war bis heute wahrscheinlich so die intensivsten Training-Matches, die ich hatte. Die haben am Ende die CPL Summer oder Winter gewonnen. Fantastisch besetztes Turnier und die sind da durchgefahren. Du hast beim Training gemerkt, gegen was spielen wir hier eigentlich? Das sind ja Monster, Mann. Und das waren so das Team, das hat mich motiviert, auch Gas zu geben. Und da war ein Spieler dabei, Hyper, mein Lieblingsspieler so generell. Für mich, also ich habe mich gerade als Spieler beschrieben, war im Grunde eine Beschreibung von ihm. Und das war so ein bisschen, okay, das ist ein Spieler, so da willst du auch hin, du willst auch so ein Spieler sein. Und das CPL war immer cool, das war immer so oldschool, SK hat gewonnen, Spawn war da, das. Ich habe aber nicht wirklich die Chance bekommen, ein CPL-Turnier zu spielen. Das war dann irgendwann mal dead, also war tot. Schade halt. Du hast gerade schon die Eyeballers angesprochen, gab ja viele Counter-Strike-Teams, die sehr, sehr stark waren. Das schwedische SK-Team 2003 zum Beispiel, später auch Navi mit Edward und solchen Leute, Forest, Get Right, Spawn hast du angesprochen, Heaton, Potty. Was waren so die Spieler, zu denen du auch schon ein bisschen aufgeschaut hast? Du hast Hyper gerade angesprochen. Hyper, natürlich. Mich hat immer Z beeindruckt. NIP, glaube ich, war der auch. Genau. Konnte ich mir nicht als Vorbild nehmen, weil was er gemacht hat, war absolut Wahnsinn. Bis heute einer der krassesten Spieler, die ich je gesehen habe. Roman eher am Anfang auch, ne? Auch so, wie er sich verhalten hat auf Events, so, du hast gemerkt, das ist ein Anführer, das ist ein Mann. So, da hast du Respekt auch als Spieler, wenn der auf LANs kommt, so die Leute, die sind alle unter ihm mäßig, ne? Nicht, dass er arrogant wäre oder so, sondern der hat sich auch gut verhalten. Fand ich auch immer von ihm großartig, ne?
Sonst spielerisch, irgendwann mal war mir alles egal. Da dachte ich, du musst auch so ein Mindset haben. Du musst ein bisschen arrogant, ein bisschen überheblich sein, fast schon. Du musst denken, ich bin der Krasseste, ich bin der Beste. Zumindest ein halbes Auge muss dann offen sein, um auch bei anderen Spielern zu gucken, was macht der gut, was macht der gut. Am Ende hatte ich keinen mehr, aber Hyper hat mich halt übertrieben beeindruckt und inspiriert, weil der kam mehr oder weniger aus dem Nichts, hat dann das Team angeführt, aber wie? Ja, ich würde sagen Roman, er und er. Das sind so die zwei Jungs. In deiner Counter-Strike-Karriere gab es viele Höhen, muss man sagen, viele Erfolge, aber eben auch Tiefen. Und es gab auch 2010 natürlich nach der GameCube der Autounfall von Toni, von Six. Weißt du noch, was du damals gedacht hast, als es plötzlich hieß, Toni ist verstorben? Ja, das ist so eine traurige Sache. Der Junge das war einer der pursten Menschen. Hatte keinen bösen Gedanken in seinem Leib. War mal ein bisschen frech und so. Aber wenn du ihn kennengelernt hast, so der super soft, super sanft, so ein toller Mensch, konntest dich auf ihn verlassen. Ich wäre 2-9 rausgeflogen aus dem Team, weil ich habe underperformt, ich hatte persönliche Schwierigkeiten. Der Grund, warum ich im Team geblieben bin, war Toni. Der hat für mich gekämpft. Er hat gesagt, okay, der hat ein Tief, aber ich weiß, was er kann. Und dann haben wir auch im ersten Event die IEM Köln gewonnen. Es ist so traurig, weil mehrere Leute aus seinem Umfeld haben jetzt nicht den Unfall vorausgesehen, aber dass er auf dem falschen Weg ist, dass er auf sich gucken muss, dass er ein bisschen mehr Respekt seinem Leben zollen soll. Und deswegen tut es auch so weh, weil man hat versucht, ihn zu warnen. Letztendlich ist es ein Unfall gewesen, etwas, da hat keiner Kontrolle von uns über. Wir waren in China, wir sind geflogen, der hat den Flug verpasst. Es wurde gesagt, der soll am nächsten Tag kommen. Wir haben in Frankfurt 1 Million Leute, die wir kennen, 1 Million Leute, die ihn aufgenommen hätten, wo er schlafen hätte können. Er wollte nach Hause und wollte LOL spielen. Wollte durchmachen, LOL spielen im Flug schlafen. Und dann ist der Unfall passiert, wir kommen an, der Fatih hat einen Anruf. Ich sehe, dass er auf einmal kreidebleich ist. Ich denke mir, was ist los, Mann? Ich nehme das Telefon aus seiner Hand. Ich glaube, das war Yilmaz und sage, Toni hat einen Unfall. Toni ist tot. Und du denkst dir so, what the fuck? Ist das ein Joke, Alter? Verpiss dich. Was ist los? Ich hatte nichts im Kopf. Ich habe nichts gespürt. So einfach, als ob du nicht da bist. So, was geht ab? Und dann nach einer Minute dachte ich mir, du bist hier der Team-Captain. Du musst hier jetzt irgendwas machen, du musst jetzt hier die Kontrolle übernehmen, dass nicht alle am Heulen sind und alle durcheinander sind, sondern halt durch. Wenn du nach Hause kommst, dann kannst du also heulen, wie du willst, aber jetzt musst du die Kontrolle bewahren. Wir sind, glaube ich, 2 Tage später abgereist. Später habe ich gemerkt, ich war einen Monat zu Hause in meinem Zimmer, ich bin nicht rausgegangen. Ich habe immer so gedacht, scheißegal, so die Erinnerungen bleiben, du musst kalt sein als Mensch, dies, das. Dann irgendwann mal merke ich so, du warst überhaupt nicht aus dem Haus. Für mich war wichtig, dass ich mich mit meinen Jungs, mit seinen Jungs in Köln, in Frankfurt getroffen habe. Ich habe nicht geheult. Ich habe immer die Emotionen drin behalten. Dann weiß ich, waren wir am Main und dann haben wir uns Geschichten von ihm erzählt, haben uns auf unsere Art von ihm verabschiedet. Und dann kamen auch die Tränen und dann, das hat über ein halbes Jahr gedauert. Seine Mutter war bei mir zu Besuch, die auch nochmal schön kennengelernt, auch mit ihr Geschichten geteilt. Ich habe ja auch mit ihm fast ein Jahr zusammen gewohnt in Berlin. Also das war wie ein kleiner Bruder für mich. Das war nicht nur mein Arbeitskollege, das war auch ein kleiner Bruder, auf den du ein bisschen aufpassen musst. Und ja, ich hab nicht gemerkt, aber ich bin in Depression geraten, denke ich mal so. Hat dann auf jeden Fall extrem mitgenommen. Ich empfehle wirklich jeden in so einer Situation, schließ dich für eine Woche ein, aber danach musst du sprechen mit irgendwelchen Leuten, die wichtig sind für dich und dann einfach mal alles rauslassen und ja, war eine super schwierige Zeit. Jahre später spürst du es noch, Jahre später. Es ist vielleicht der beste deutsche Spieler aller Zeiten von uns gegangen. So, als ich mit ihm gespielt habe, habe ich immer gegen ihn gekämpft, aber irgendwann mal habe ich auch gemerkt oder akzeptiert, so, der ist über dir. Der ist über dir. Und dass ich mir das eingestehe, ist der größte Schritt überhaupt. Ne?
und dass wir so einen Spieler verloren haben wegen so einem Quatsch. Das ist einfach nur traurig. Naja, ist leider so passiert. Wir hatten schöne Zeiten. Ich bin froh, dass ich ein Teil seines Lebens sein konnte. Ja. Du hast gesagt, klar, wirklich legendärer Spieler, aber eben auch ein sehr guter, sehr angenehmer Mensch, ne? Auch null arrogant, null abgehoben trotz seiner Skills. Und man muss auch wirklich sagen, im Vergleich zu Fatih so das komplette Gegenteil. Ne? Also der war eher so ein bisschen, jetzt nicht der Trainingsweltmeister, aber eher so ein bisschen locker. Ne? Er hat einfach so diesen Skill gehabt, den er hatte und hat quasi einfach so locker leicht gespielt und ja, es lief einfach. Das war so ärgerlich. Du spielst dich 2-3 Stunden ein, der kommt gerade aus Slot und ballert die Leute weg. So du guckst dir das an und denkst, ja gut, du musst arbeiten, dem ist das wohl in die Wiege gelegt worden, okay. Aber so ein Typ war das. Der hat auch gespielt. Also der hat sehr, sehr viel am Anfang seiner Karriere getan, so das Fundament gelegt, was für ein Spielertyp er ist. Der war ja eher Movement, Wegschießen und so. Das war so sein Ding und der hat am Anfang sehr viel getan. Und am Ende, ja, der war so gut, der musste nicht so viel tun. Und von der Persönlichkeit her, wie hast du ihn wahrgenommen, wenn du natürlich auch mit ihm zusammen gewohnt hast in Berlin? Ja, laissez-faire. Bisschen gemütlicher Typ, ne? Aber immer für den Spaß zu haben. Konnte sich auf ihn verlassen. Im Spiel auch ein Wettkampftyp, aber ein bisschen mit Witz. So mit dem konntest du kein schlechtes Spiel haben im Grunde, so von der Motivation her. So wenn ich nicht da war, hat er das gemerkt und hat dann gepusht. Dann haben wir uns gegenseitig gepusht und so. Also der hatte gute Energie einfach. So, du hast Lust gehabt mit ihm zu spielen. Der hatte keinen bösen Gedanken in seinem Kopf. So wie viele Menschen triffst du die, wo du sagst, der ist pur in deinem Kopf eigentlich. So, wenn du mit ihm sprichst, der hat keine Hintergedanken, der denkt nicht 3-4 Schritte weiter, sondern ist einfach nur direkt. Also toller Mensch. Wir werden auch auf jeden Fall ihn in sehr guter Erinnerung behalten, definitiv. Bei euch muss das ja weitergehen, natürlich auch mit Mouseboards. Ja. Du hast ja auch weiter dann CS gespielt, aber ja, man hat schon so ein bisschen irgendwann auch gemerkt, glaube ich, bei dir, die Luft ist schon auch so nach so vielen Jahren Counter-Strike ein Tick rausgegangen. Ja, Tonys Tod hat eine Rolle gespielt. Ich finde, dass meine Performance ein bisschen zum Ende meiner Karriere falsch wahrgenommen worden ist. Ich habe im Internet das Minimum getan, mäßig, aber ich war auf LAN immer noch der beste Spieler im Team, behaupte ich. Also overall, ich habe im LAN immer noch performt. Ich habe einfach nicht mehr so viel auf Internet gelegt, also Wert gelegt, sondern ich habe geschaut, dass ich auf LAN mindestens ein guter Spieler bin. Normalerweise war ich sehr gut. Die Luft war aber schon ein bisschen raus. Ich habe so mit Tony zu spielen, dann den so einfach so zu verlieren. Wie gesagt, ich war so ein bisschen blind und ich habe dann irgendwann mal im Laufe des Jahres oder später dann gemerkt, du hast nicht mehr so viel Bock einfach auch. Ne? So, du bringst deine Performance, du bist immer noch guter Spieler. Ich hab mir gedacht, wenn die richtigen Spieler an der Seite wären, wird es nochmal laufen, aber ich brauchte spezielle Typen dann. Ich brauchte nicht mehr gute Spieler, wie vielleicht vorher in meiner Karriere, sondern Spieler, so, wo du denkst, okay, ich spiele für dich auch ein bisschen. Ich will, dass du auch mal Titel gewinnst oder dass wir gemeinsam was wollen. Aber war ein bisschen raus. Warst du dann noch bei ESC Gaming, bei Alternate warst du auch nochmal dann am Schluss? Ja, zu Alternate hatte ich Lust auf das Team und ich wollte auch das Ganze ein bisschen versöhnlich dann zu Ende bringen, nach dem Theater vorher, ne? Dachte ich mir, das ist eine gute Gelegenheit, dort nochmal zu arbeiten, mit coolen Leuten zu arbeiten. Und ich hatte Lust auf das Team. Bei ESC, da habe ich nur ausgeholfen am Ende. Das war, die haben für ein paar Spiele, glaube ich, mich gebraucht. Ich hatte Zeit. Okay, mache ich. Das auch wegen den Spielern, wegen den Jungs. Also ich kannte die alle. Toni und meine Freunde im Grunde. Ja. Welche Ära bleibt eher im Gedächtnis bei dir? Die Mouseboards-Zeit oder die Zeiten bei Alternate? Sowohl davor eben 2.7, also 2.6, als eben auch dann am Schluss nochmal? Also auf jeden Fall Mouseboards. Die Zeit in Alternate, die war ja im Grunde so. Ne? Aber so, wenn du das ganze große Bild siehst, so. Bei Mouseboards war es so. Also direkt runter von Anfang an. Enttäuschung hier, da, bla bla. Und am Zenit meiner Karriere war ich so kurz davor aufzuhören. Ich kam nicht klar, die ganze Zeit zu verlieren. Ich kam wirklich nicht klar. Ich war obsessiv mit dem Spiel. Ne? So, wenn ich gut gespielt habe, ich habe mich im echten Leben gut gefühlt. Habe ich verloren,
Man hat mir das angesehen im echten Leben. So krass war der Einfluss, so krass war ich in dem Spiel drin. Ich war obsessiv und irgendwann mal musst du dir auch sagen, so, du kriegst nur auf die Fresse. Hier ist alles dunkel drin, lass mal stecken. So, das bringt dir nichts, du bist nicht glücklich. Und dann kam, das war 11 Tage vor der IM2. Da haben wir auf den NGL-Finals gegen Attax verloren. So zum wiederholten Mal. Anscheinend können wir die nicht schlagen. Anscheinend sind wir für immer die Nummer 2 hier. Und das war so richtiger Schlag. Ja, die IM war sehr, sehr wichtig, dass ich mit meiner Karriere weitermache. Hätten wir da underperformed, da wären in der Gruppenphase raus. Ich glaube, das wäre es gewesen für mich. Ja. Also Mousesports wäre schon so dein Clan, auch an den du zurückdenkst in deiner CS1-Karriere. Ja, einfach weil wir wirklich solche Erwartungen hatten wir. Das haben wir geleistet und am Ende haben wir sowas geleistet über die Jahre hinweg. Haben das Vertrauen geschenkt bekommen. Also die Leute standen hinter uns und das war wie eine Brüderschaft. Wir sind gemeinsam gewachsen. Der Clan ist größer geworden auch. Wir haben die Erfolge gebracht. Die Jungs haben ihre Arbeit geleistet. Also war eine geile Zeit. Du hast ja schon gesagt, du warst so ein bisschen auch der Starspieler, ne? Auch bei Events immer von Fans umringt, natürlich auch Autogramme gegeben. Ja, fühlt man sich da schon so wie so ein Star, ne? Vielleicht nicht wie ein Fußballprofi, aber trotzdem eben wie ein E-Sport-Profi, Counter-Strike-Profi? Mir wurde immer gesagt, ich wäre arrogant auf Events. Ich bin 0,0 arrogant, finde ich. Aber auf Events musst du halt ein bisschen Pokerface haben, Gamerface haben, wenn da irgendeiner von einem Tier-3-Team dich anschaut. Nix. Also das war auch schon ein bisschen Sportsmanship, ne? Ein bisschen gezockt. Aber ich hab mich nie als Star gefühlt. Ich wusste immer, du spielst ein fucking Computergame. Du bist kein Wissenschaftler, du bist kein Fußballer, sondern du bist bei einer kleinen Gruppe von Menschen, bist du bekannt. Aber du bist ein normaler Mensch, du bist nichts Besonderes. So, ich habe mich nie so gefühlt oder so. In China war das halt interessant, weil die Leute auf dich zugestürmt sind. Und da hast du wirklich sehr, sehr viele Autogramme gegeben. In Deutschland war das nicht so extrem, außer auf Messen. Aber in China hat man sich schon eher wie ein Star gefühlt, wurde es dann auch abgeholt und so. Dann kamen so die Außensachen herum, kam dann noch rein. Aber in Deutschland habe ich mich nie als Star gefühlt, so. Also Gottes Willen. Wie schaust du jetzt auf deine Counter-Strike 1.6 Karriere zurück? Ja, ich bin super stolz drauf. Also genauso wie es abgelaufen ist, bin ich stolz drauf. Ich denke, wer mit mir gespielt hat, wird es immer vermisst, mit mir zu spielen. Und Deutschland ist schwierig, im E-Sport internationale Titel zu holen. Wir haben das geschafft. Wir haben das für uns getan. Ich habe das für mich getan. Aber ich habe das für Maus getan und ich habe das auch für Deutschland getan. Ich bin Iraner, ich sage, in meinem Blut ist iranisch, also in meinem Körper ist iranisches Blut, aber ich bin deutscher Counter-Strike-Spieler. Ich wurde hier ausgebildet, ich habe hier gespielt, ich habe hier mit Deutschen gespielt. Ich hab schon gesagt, ein Bodo, habe ich zu dir gesagt, war extrem wichtig in meiner Karriere. Das ist der deutscheste Deutsch, ja. Hat irgendwie in Australien gelebt oder so, aber ist halt Deutsch, ist halt ein Schwabe so. Badenser. Verdammt. Also auf jeden Fall, ich sehe mich als deutscher Counter-Strike-Spieler und ich will für meine Nation auch Titel holen. Und ich bin froh, dass ich das geschafft habe. Ich habe nicht ein Jahr gut gespielt, ich habe über Jahre gut gespielt. Ich habe Spieler, denke ich mal, besser gemacht. Und ich habe es einfach genossen. Es war eine wilde Sache mit Auf und Abs. Ich habe mich von ganz unten hoch gespielt. Ich hatte keine Kontakte, kein Vitamin B, nichts, sondern alles durch Leistung. Am Anfang war es super schwierig, weil ich bin Ausländer, ich bin Internet, dies, das, ich bin jung. Ich hatte immer Schwierigkeiten, wirklich akzeptiert zu werden am Anfang, aber hat es am Ende geschafft. Nach dem Ende von Counter-Strike 1.6 kam ja Counter-Strike Global Offensive. Du hast das auch ein bisschen gespielt, aber mittlerweile begeistert dich das Spiel nicht mehr und du bist jetzt bei Valorant gelandet. Warum ist die Faszination Counter-Strike oder Counter-Strike Global Offensive jetzt so ein bisschen vorbei bei dir? Man muss schon sagen, dass ich dieses Spiel seit 1999 spiele oder Kontakt habe damit. Und ganz ehrlich, so das Spiel reizt mich einfach nicht mehr so krass. Wenn eine neue Version kommt, weiß ich nicht, aber ich habe einfach nicht gute Erfahrungen gemacht. E-Sport ist halt auch ein hartes Business und die Art und Weise, wie ich
wie mit mir umgegangen worden ist von Menschen, wo ich das niemals erwartet hätte, hat mir dann komplett die Lust auf E-Sport genommen. Ich war dann auch raus aus dem E-Sport. Ich hatte gar kein Interesse mehr. Ich habe auch selten gespielt, habe mich auf mein Leben konzentriert, auf meine Arbeit konzentriert und habe damit nach CSGO an sich abgeschlossen. Auch nicht irgendwelche Hintergedanken gehabt, du kommst wieder rein oder so, wenn ein neues Spiel kommt, dies, das, sondern so, das war ein wunderschöner Teil deines Lebens, aber das reicht jetzt. Dass ich jetzt hier zurückgekommen bin, liegt einfach an den Menschen. Meine strategischen Fähigkeiten sind sehr hoch. Ich verstehe die meisten Spiele, ich kann mich da rein versetzen, da rein arbeiten. Aber warum ich zurückgekommen bin, war einfach nur wegen den Menschen. Und ich habe Lust auf Wettkampf, muss ich gestehen. Das wird nie weggehen, will ich auch nicht, dass es weggeht. Und das ist ein Teil von meiner Persönlichkeit. Ja, es ist jetzt aus Herzen entstanden, es ist Leidenschaft und mein Gott, das bin ich, so, weißt du. Ich kann nicht wegrennen vor dem, was ich bin, was ich gerne machen will. Deswegen bin ich zurück. Du bist jetzt Coach bei CGN Esports hier. Das ist ein Team aus Köln, im Jahr 2020 gegründet worden hier und wir sind ja hier am Campus der Rheinischen Fachhochschule auch in Köln. Da sitzt ihr. Wie kann man sich das Ganze dann vorstellen, deine Aufgaben als Coach? Als Coach, das war ja ein frisches Spiel. Deswegen, du musst sehr viel scouten. Du musst die deutschen Spieler kennen, du musst internationale Spieler kennen. Du musst dir eine Philosophie überlegen. Weil als wir den Verein gegründet haben, haben wir auch uns überlegt, wir brauchen eine Philosophie. Ne? So, unsere Philosophie ist es halt, sehr fair mit den Spielern zu sein, transparent zu sein und spielerisch, was ich gerade erklärt habe, ich will eigenständige Spieler haben. Ich werde dir im Spiel nicht die Hand halten können. Coaches können nicht reden. Ich kann nicht im Spiel sagen, geh links, rechts etc. Du musst dein eigener Boss sein im Spiel, du bist immer alleine. Also am Ende des Tages im 1v1, im 1v2, du bist alleine. Das ist im Grunde meine Philosophie. Ich will einen kompletten Spieler machen, der sehr viel selber versteht, sehr viel sieht im Spiel. Und als Team dann gemeinsam müssen wir einfach nur gleich denken. Wenn wir gleich denken, brauchen wir nicht so viel zu reden und vieles von Teamplay ist da. Das ist so eher unsere Philosophie. Wir achten auf kleine Dinge, auf die Details, auf Spielsituationen. Wir kommen nicht so groß über Strategien, stundenlang über Strategien, Executes reden, sondern ich finde viel, viel wichtiger, wenn ich sehe, dass ein Execute kommt, wie spiele ich dagegen? Was sind so die logischen Wege, um einen Execute zu stoppen oder diese Strategie zu stoppen? So, das ist ein Großteil meiner Arbeit. Dann haben wir ein Nachwuchsteam, die zum einen dieselbe Philosophie haben sollen wie wir und die zum anderen auch individuelles Coaching wollen, die an sich arbeiten wollen, die an bestimmten Situationen arbeiten wollen. Vielleicht ist es nur eine Map, wo sie ein bisschen Schwächen haben. Jetzt haben wir ganz frisch ein Frauenteam. Die brauchen auch Aufmerksamkeit. Ich denke, da ist auch sehr viel drin, wenn man die gut coacht. Das Niveau, denke ich, wir können ein hohes Niveau schaffen. So, das ist dann auch noch der Aufgabenbereich. Dann kommen kleine Dinge hinzu, ne? So Interviewanfragen, wie zum Beispiel heute, aber auch eher so um die Spieler ein bisschen kümmern. Nicht nur im Spiel denen helfen, versuchen außerhalb des Spiels ihnen zu helfen, zu sagen, ey, wenn du das und das machst, kannst du einen halben Prozent besser werden. Wenn du das über ein Jahr machst, vielleicht 5% besser. Dass man denen einfach auf den Weg gibt und auch so die Motivation hochhält. Ne? Dass man, also wir hatten ja zum Beispiel eine schlechte Season, haben 2 Spieler getauscht und dass unsere Spieler halt immer noch an das Projekt glauben. Ne? Also nicht nur glauben, sondern 100% überzeugt sind. So dass man da auch ein bisschen die an die Hand nimmt und denen ein bisschen Ängste nimmt und sagt, wir machen das aber mit hier. Ne? Wir machen das schon mit Plan etc. Ja. Und wir sind ja hier quasi im Bootcamp-Raum von euch. Das erinnert mich so ein bisschen, muss ich sagen, an Alternate. So ein bisschen dieses LAN-Haus auch in Linden. Ne? Also man hat wirklich eigentlich super Bedingungen, muss man auch sagen bei euch. Ja, also wir haben da, denke ich, Glück gehabt. Ich glaube, wir zahlen nichts im Augenblick. Wir sind ein bisschen kleiner Verein. Aber also wir werden unterstützt hier von der Universität, haben uns den Raum gegeben. Wir haben den Raum auch gut aufgepimpt, muss man sagen. Ein bisschen Geld reingesteckt, Hardware reingesteckt. Aber wir sind sehr froh, dass wir hier die Möglichkeit haben. Und die Bedingungen sind halt schon nice. Außer im Sommer. Wird sehr heiß hier. Sehr, sehr heiß. Du machst das Ganze ja hauptberuflich und da merkt man schon natürlich, E-Sport ist eben auch ein großer Bestandteil deines Lebens. Was hast du sonst beruflich gemacht in den letzten Jahren? Was steht im Lebenslauf von Navid Javadi? Es ist halt witzig.
Also ich habe die letzten über 3 Jahre als Koch gearbeitet und ich habe in meiner Bewerbung geschrieben, Computerspiele oder sowas, ja. Also ich muss ja sagen, ich habe in den Jahren schon was gemacht, in den letzten 15 Jahren etc. Und so mein Chef hat das so den anderen Köchen gezeigt. Die haben mich alle ausgelacht. Dann komme ich zum Vorstellungsgespräch und die gucken mich alle so an und warten nur darauf, dass ich so ein Idiot bin. Aber ja, ich habe als Koch gearbeitet, als Physiotherapeut gearbeitet und Koch ist schon ein bisschen mein Ding, muss man sagen. Ich koche zum einen gerne, aber ich habe dann so Teile von meiner Persönlichkeit genommen, wenn dann das à la carte Geschäft losgeht. Du darfst keinen Fehler machen in einem gut laufenden Lokal. Und das hat mir sehr viel Spaß gemacht. Der Druck war hoch. Die Stimmung war sehr aggressiv. Ne? Also wenn du Quatsch machst, du hörst es sofort, du spürst es manchmal. Deswegen, ja, das ist so das, was ich gemacht habe. Ich würde mich eher als Koch identifizieren. So Kreativität, Leidenschaft, aber brauchst auch System. Also ich habe viele von meinen Sachen genommen, die ich gerne mache, ne? Und das halt dort integriert. Ja. Und wo kochst du dann quasi? Also, oder was kochst du für Spezialitäten? Was bereitest du dann zu? Also ich habe immer gesagt, ich bin der Beste, weil ich alle Posten kann. Also ich habe am Garde-Manger, am kalten Posten angefangen, also so wie es ist meistens. Und aber ich habe am Ende alle Posten übernommen. Ich kann Fleisch machen, also Saucier machen, Entremetier machen. Am Ende, ich habe am liebsten Pasta gemacht, weil ich eine absolute ultra krasse Maschine an Pastaposten bin. Nicht nur schnell, sondern Qualität fantastisch, oh mein Gott. Also das hatte ich dann schon drauf. Also ich mag am liebsten Pasta, kannst du ein bisschen ballern, kannst du mit der Mise en place spielen, also mit der Vorbereitung spielen. Bei Fleisch kann man das auch machen, aber ich will zum Beispiel Fleisch sous vide rausschicken. Chef will das nicht. Dann habe ich auch keinen Bock da zu arbeiten. Ich will das Ding ein bisschen auf meine Art immer machen. Ist es ein Traum von dir, ein eigenes Restaurant irgendwann mal aufzumachen? Ja, ist einer der Hauptgründe gewesen, warum ich als Koch angefangen habe. Weil ich war immer, also seit meinen frühen 20ern, ich war da in den Staaten, in Seattle, habe dann Burger gehabt. Vorher kannte ich ja nur McDonald's und das hat so mein ganzes Leben geändert mäßig. So kann ein Burger schmecken. Dann hatte ich Bock, einen Burgerladen aufzumachen, so mit dem Stil, aber dann habe ich auch einfach nicht genug Mut gehabt. Aber immer mir gesagt, du machst ein Lokal auf, so wie du willst. Und irgendwann mal gemerkt, du gehst nicht deinem Ziel entgegen, sondern es ist ein Traum. Und dann habe ich so mir gesagt, kein Traum, du arbeitest direkt dafür, du sammelst Erfahrung, du sammelst Expertise, du kannst in der Küche performen, du weißt, was los ist und dann kannst du auch einen Laden aufmachen. Dann hast du auch nicht mehr so viel Schiss, einen Laden aufzumachen. So, das Ziel ist es auf jeden Fall, einen Laden aufzumachen. Das soll kein Traum bleiben. Deswegen habe ich das halt im Grunde gemacht, damit ich dem entgegengehe. Und da werden dann Burger gebrutzelt oder was wird dann angeboten? Der Das 2 Burger oder der Carpio Burger, Johnny Air Burger? Johnny Air Burger. Mit Equipment? So die Hälfte ist so daneben, ne? Was ich mache, weiß ich nicht. Ich bin da also ich mag viele Essen. Ich diskriminiere kein Essen, weißt du. Es hängt von verschiedenen Faktoren ab. Aber generell, ich habe schon so ein Traumkonzept im Kopf. Ist sehr teuer. Aber das Traumkonzept ist schon im Kopf. Um dahin zu kommen, muss man, denke ich mal, auch mal Kompromisse eingehen. Du willst Geld verdienen. Wichtig für mich ist Qualität. Also ich will keinen Quatsch rausschicken. Ich will dahinter stehen. Wenn Beschwerde kommt, dann komme ich so raus, weißt du? Statt so. Aber was ich so machen werde, weiß ich noch nicht. Ich kann verschiedene Dinge ganz gut. Ich liebe Sandwiches. Das ist so eine Riesenleidenschaft. Ich rede hier nicht von belegten Brötchen, sondern ich rede hier von Kunst fast schon. Also ich denke mal, das wird in die Richtung gehen, weil ich das wirklich gut kann und auch sehr, sehr gerne esse selber. Hört sich auf jeden Fall sehr gut an. Wünsche ich dir alles Gute für die Zukunft und bedanke mich recht herzlich für das Interview. Das war Navid Javadi, besser bekannt als Carpio. Vielen, vielen Dank für das Interview. Dankeschön, hat viel Spaß gemacht.